Before we begin, thank you. Thank you, oh, thank you, thank you. Thank you. I'm not a bad person. I know. I don't drink and I don't kill. I got no evil habits and I probably never will. I don't sing like Elvis Presley. I can't dance like Fred Astaire. But there's one thing in my favor. What? I'm a millionaire. That's beautiful. And I got more money than a horse has hairs. 'Cause my rich old uncle died and answered all my prayers. But having all this money is gonna bring me down. If you ain't with me, honey, to help me spread it around. Sekunden, nicht eine, sondern oben und sagst dann eine. Wenn es da recht ist. Oder soll ich wieder eine Chance? Ja, genau. Kannst aus dem Zweiten. Ich bin stumm und weiß nicht warum. Mikrostange! Weiterschleifen! Bitte! Was? Ist es? Ich möchte einmal im Film ein Tableau haben, wo ich nicht schneiden muss. Ganz präzise, ja? Okay, ja. Aber noch Ich habe nur einmal. Oliven gesagt statt Pepperoni. Also du musst wirklich schleifen, bis du das hörst. Siehst du Genau. gar nicht. Genau. Also. Ein Hase süß. Hase. You mean Hot Dog? Er sagt dreimal Hase. Hase. Wie Hase. Der Gräbit. wie Ach so, das ist natürlich nicht gut. So ist. Es gibt natürlich gescheit. Okay, gut. Aber ganz unauffällig diesen hier. Was haben wir? Ich sehe natürlich diese ganze bepisste Ecke da. Ja? Das ist natürlich klarerweise deutlich zu sehen. Geht das oder geht das nicht? Das alles, ja. Ja, das darf ja sein. Ich finde es okay, ja? Ja klar. Das ist der Hund. Frau Marlene. Damit fangen wir immer an. Super. Danke. Mal besser. Super. Some people call me the space cowboy, yeah. Some call me the gangster of love. Some people call me Maurice. We found. Because I speak of the pompous of love. Dann die Neubesetzungen. Achtung. Chef von Hör zu. Bitte. Eddie. Ist das einmalig? Eddie, ja. Harmlos über den Heiser. Der Wahnsinn. Hast du gesehen da? Lanzarote. Das ist die Süße. Die war von den Tüchtigen und die Weißfärbung Ja. ist dort durchgekommen. Also Und das war alte Donau. Da unten. Ja. Also wo ich rudern, wo ich im Ruderboot. Dort. Dort. Ah ja. Christiane lebt. Christiane lebt. Dort. Ecke, aber Heringe, ja. ja. Auch nicht mehr. Nostalgie. Ein bisschen auffressen, den in der Ecke. Was ist da los? Ja. Bumm. Du sagst Bumm, Ich sag Bumm. Oder ich mach. du machst also diesen Knall, also Bumm, und habe ich dann eine Schrecksekunde lang. Mindestens. Wir sind zu kurz. Hab 3 Schrecksekunden. Hey, das ist mir Eindruck, das wird da komme ich gar nicht rein. Freunde, Und sie sagt, bist du nicht mit Holz gefahren? ich bin den Kopf auch runtergehen. Achtung, Ton ab. 24, 3, 2.
war gerade da, ja, die Rettung. Leichentaxi. Ja? Mit der Gäste des Telefons sitzt du aus dem Kreis. Ja? Und jetzt, das ist die Phase, wenn du die Spielkarte findest. Wenn ja. er sich wegbewegt. Genau. Ja. Dann kannst du sie ein bisschen Aber, anschauen. Entschuldigung, sehe ich sie doch herunter? Nein, Ah, das eben ist nicht. gestrichen. Das ist gestrichen. Da würden jetzt 2 Stunden das mit ist 2 ja- Kameras warten. Steht da oben gefunden. Das ist ja wunderbar. Das haben wir schon Das ist eine gesehen. Erleichterung. Es wurde ihm da hineingesteckt. Ja, Und die liegt jetzt die dort, liegt jetzt dort. wo du gerade im Spiel sein Ausgestiegen. wirst. Ja. Und in dem Moment, wo er das Handy gibt, läutet, wenn das Handy. Nein, Nein, er ruft ja ab. ich nehme es raus und Er nimmt und geht Geht weg. raus. wie man so beim Und Wählen ich weggeht. sehe die in diesem- Karte, dann hebst sie auf, Ja. schaust sie dir an Ja, und der Loki kommt zurück und du sagst, 5 Minuten sind es da. ja. Das ist alles. das ist alles. Nein. 10 Minuten von 5 sind vorbei und die wissen schon, das andere erst 10 Minuten von 5 sind vorbei und die wissen schon, wer der Mörder ist. Du aber nicht. Sicher. Genau. Ein Selbst, Die meisten springen freiwillig von uns. und der vielleicht. Auf der Rückseite stehen 7 Namen. Eh klar. Chef, Haji, Brumbeer, Happy, Seppel, Pimpel und Schlafmütz, die 7 Zwerge. Nein? Aber der Willi vor vielen Jahren an der Donau hat geschleudert, hat einen Überschlag gemacht, hat mich voll erwischt und ich habe einen Sprung gemacht, bin in der Donau gelandet. Noch wegkommen. Weggekommen. Kamera. Okay. Ausgetauscht. Gut, einmal reicht so. Ne? Aber das war ein Zehntelsekunden ein Sprung nach hinten, ich habe gar nicht gewusst, ich hätte können auf den Stang auffallen. So. Und dann werden wir die Dekoration, die kann man eigentlich ein bisschen grafischer machen. Die Hefteln weg. Der Baseball weg. Dann machen wir ein Zitat, geben dieses dem Inhalt. Und das ist dann das Schreibtelefon. Das kann man alle kennen. Das kann man auch bespielen, das kann man auch bespielen. Der Christoph. Handbuch ist gut. Das ist gut. Das kann man schauen, ob ich irgendwas Graues finde. Graue Figur. Weg. Da ist noch graue Akten. Graue Akten. Die Seite spielt leider noch nicht, aber die müssen wir natürlich irgendwie. Ja? Komm mal, das Wien dauert ein bisschen was. Das ist ja lustiger, diese Ja, ich habe gerade keinen guten Schmied drauf, sorry. Ich bin eh schon wieder still. Das ist doch eine Alternative, oder? Absolut. Etwas noch selbst erkennt. Absolut. Du musst dabei erst mit fotografieren, dass die Szene einen gewissen Fluss hat. Das heißt, du gehst noch in die Pause. Ja. Denn wo es jetzt von den Künstlern vorgetragen wird, ist noch nicht abbildbar. Okay. Wir rufen dich dann. Yes, sir. Ein bisschen schauen, darf ich? Nein, Von draußen? Von Von draußen eine Uhr. von da kannst du schauen. Ja, das mal. Bitte. Nicht von da. Ja, ja. Von da. Ja. Der Polizeipräsident Heribert Pilch